Schauen wir, ob ich da oben spucken kann. Das ist übrigens der Erwin da hinten. Der Erwin ist mein Co-Pilot, der regelt das schon. Währenddessen kann ich saufen wie ein Volldepp. Bombengeil. Achtung, Achtung, es fliegt ein, der Sexualexpress aus Landau-Oberstadt. Entschuldigung, ich muss gleich kotzen. Oh Gott, es brennt im Flieger! Lennart, Lennart, Lennart. 15 Minuten, du Huren! Wir zeihen in den scheiß Zaun. Ich mol einfach so ein Stück Zaun. Und die eine brennt ein wenig. Eigentlich, jetzt brauch ich so ein kleines Meme, wo da so eine kleine Greta Thunberg aufkommt, die dich grantig anschaut. Pancake. Ich bin ein uralter, bärtiger Mann und fett wie ein Schwein und hab mich grad alle rasiert. Was ist da los? Ja, gell? Wusa. Nicht zu krass eskalieren. Sonst kriegst du die nächsten Runden nämlich aufs Maul. Ein paar Sekunden später. Wo kommst denn jetzt du von hinten her? Ah! Da rutscht der Vierer, der Huren. Lol, Alter, wo? Ich bin nicht Erster. Oh, Palme! Die einzige Palme weit und breit im Gebiet. Der ist tot in 3, 2, 1. Oh mein Gott. The Echo Geist.